Join server? Ja. Wow, was ist das denn alles? Jedenfalls willkommen auf der Dark Side dieser Welt. Nein. Ja, wo muss ich bitte mich einloggen? Wir schauen jetzt. Also oben hast du ja Server Dings, da hast du ja EU, was habe ich jetzt gesagt? 15 oder so etwas. Auf Platz 15. Das ist Kanada, mal kurz. Nest World 15, da ist Ping. Aha, warte mal, wir haben sogar noch wieder. Nest World 16 haben wir da unten. 12 war es nur 19 Ping, das ist, weil du musst ja auf den Ping gehen, weil das ist 12 hat den niedrigsten Ping bei mir. Wo ist denn der? EU Nest World 12. Also wenn du jetzt oben auf Server drückst, hast du ja sortiert. Warte kurz, EU Nest World. Warte kurz. Wo? Also vielleicht kannst du ja auch irgendwo eingeben. Ich weiß, ich sehe es aber jetzt nicht. Ich sehe es nie. Welche Nummer hat das? 23. 23. Das ist aber bei mir US West Wetland Large. Ich habe hier EU Nest World 13. Ja, du hast aber den Ping bei mir auf 55 oben. Medium. Da habe ich so 17,5. Gott verdecke, wo ist denn jetzt 12? Und ich ging auch noch mit dem 21. 12. Also. Nein, bei mir kannst du, bei mir ist, also ja, sortiert ist jetzt auch ein bisschen, doch ist eigentlich gegen offen sortiert und gegeben. Ah, Nummer 14. EU Nest World 12. Ah, oh ja, okay, stimmt, ja, dann ist es je nach Dings. Ich glaube, 12, Ja. Nest World 12 war schon gut. Wollen wir da rein? Ping 91. 91 bei dir, okay. Bei mir ist gerade auf Wenigstens 19. Hä? Die wenigsten Pings bei mir haben Nest World 14. Nest World 14, ja, das ging auch noch 39, ist das bei mir. Okay. Dann wollen wir so das 14. Ja. Das heißt, ich gleich dort joinen. Hauen wir mal rein und nochmal herzlich willkommen beim Darkside. Keine Ahnung, was es genau ist. Irgendwie Battle Royale vielleicht? Oder bis jetzt ist es noch gar nicht, weil es jetzt das Bild hängen geblieben ist. Also ich kann mich bewegen. Quack, quack, quack. Da sehen wir. Also, ich weiß jetzt nicht, ob wir uns irgendwo gerade finden können oder so. Wahrscheinlich. Wenn du was mit einem Militärhelm siehst, das bin ich. Ah, ich bin der mit dem Militärhelm. Was, du auch? Mhm. Oh, schau, V kann man drücken, da kann man Ah, nein. Ich kann quaken. Es ist Push to Talk, glaube ich. Ja. Greater Fiber from Bush. Was? Ich bin jetzt am Holz hacken. Du kannst Muss Holz hacken! Geil. Wir können fliegen. Juhu, ich fliege. Aber nicht allzu lange, ich falle gleich. Achtung! Alter, ich kann gleiten. Ich mir jetzt wirklich auch mit dem Schnabel zuerst mal am Holz hacken. Finde das richtig? Ja, jetzt kann ich also Stein hacken. Natürlich normale Crafting-Spiel, also Ja. mit Aber jetzt mal bin ich mal gespannt, was bekomme ich eigentlich zu fressen? So, jetzt schon irgendwo ein Crafting Bench oder so. Ah, schau, da haben wir schon Spitzhacke. Ah, wo ist die Spitzhacke her? Wenn du Tabular drückst, kommst du ins Menü, da kannst du dort was craften. Ich weiß jetzt nicht, wo die an ist. Ah, macht's grad automatisch auf die 4. Naja, auf der 4 hat es jetzt nicht gern, aber egal. Gut auch. Und schon, ah, es ist ein Hammer gewesen. Okay. Ich glaube zumindest, ja, Hammer. Okay, was kann ich mit dem Hammer machen? Jetzt bin ich im Baumenü. Nein, ich will nicht Baumenü. Hilfe. Nee, das ist der Bauhammer. Ach so. Das ist, okay. Das ist nur der Bauhammer. Okay. Den brauche ich den momentan nicht. Aber es ist ein bisschen komisch, das Herstellen, weil es irgendwie kein Feedback Oh. hat. Mich hat jemand erschossen? Bro. Ah ja, der Survive 11. Kannst du jetzt wieder reinkommen oder bist du ganz draus? Nein, ich kann jetzt wieder ins reinspawnen. Das ist aber ziemlich unfair, finde ich. Das ist wahrscheinlich jetzt einfach ein anderer Spieler, der schon eine Waffe hergestellt hat und alles. Ja klar, das ist es halt mit dem Spiel, ne? Mhm. Du kannst wahrscheinlich auch wieder zurück zu deinen Leichen oder so. Ich weiß nicht, ob ich das jetzt möchte, weil der ist jetzt dort drüben. Ich habe noch keine Waffe. Oh, keine Schüsse. Ich kann ein Lagerfeuer aufbauen jetzt. Uhu. Mhm. Ist da unten? Also muss man da gar nicht groß umkraften, vielleicht sogar, weiß ich kenne jetzt bei den anderen nicht, aber DayZ zum Beispiel, das eher gehst go rumlooten. Wenn man da in den Horizont raus schaut, gibt es so Luftströme, ob das irgendwie Point of Interest sind, wo man Sachen finden kann, wo natürlich auch andere anlockt. Es ist wahrscheinlich schon so ein bisschen, keine Ahnung, auf PUBG oder so etwas aufgebaut. Definitiv, aber eben, was soll ich jetzt denn machen? Ich habe jetzt noch keine Ahnung, wie das Spiel funktioniert und alles. Ja. Yeah. Was haben wir da vorne? Das Auto. Kann ich hoffentlich benutzen. Ah, das sind Beeren. Ja. Nein, Pilz habe ich da. Okay. F, Pick up, okay. Was habe ich denn hier? Also natürlich, wenn man wahrscheinlich irgendwie so etwas wie Fortnite kennt oder so, man wahrscheinlich vielleicht auch noch schon ein bisschen mehr Chance. Ja, kann ich damit etwas machen? Ja, definitiv. Ich habe sowas nie gespielt. Ich auch nicht. Also ja, also eben so DayZ oder sowas, aber auch nur die, so Beta-mäßiges. Was sind eigentlich die Luftströme hier eigentlich? Ja, ich kann es entweder kannst du wirklich halt so wieder zurückkommen oder ich habe es jetzt als Point of Interest angeschaut. Sieht man eigentlich auch, wie viele auf dem Server sind irgendwo. Ja, es waren irgendwas um 70 andere Spieler hier. Das hat jetzt Das nicht ist hochgesucht. Gibt es eine Map? Map haben wir da? Ja, du musst auf unter M schauen. Ja, yeah, ich kann hochgleiten. Mach mal M und sag mal deine Koordinaten. Also momentan bin ich jetzt. Was ist das denn jetzt? Shiring heißt das. Aha. Was ist das? A7? Oder? Nein. Hey, warte mal. Eh mega komisch. 07, O7 bin ich. Momentan, keine Ahnung. Quarter O7. Hauptsache ich kann schon viele machen, aber ich kann noch keinen Bogen. Ich bin bei J10. Ich hatte 10. Uiuiui. Wo bist du denn? O7. O7? J. Du bist hier da oben beim Schrein. Ah, du gerade auf der Brücke so. Ah, du hast ja da nur eine Brücke. Einfach in ganzer Quarte schafft nicht aus einer Brücke. Warte mal kurz, ich komme aus dem Schrein rüber. Naja. Kannst du gern versuchen, aber bin mir nicht sicher. Craft a Bow. Wie soll ich einen Bogen herstellen, wenn ich nicht? Ich muss ja auch erstmal wieder alles einsammeln und alles. Ich habe aber keine Ahnung. Auf jeden Fall, diese Dings, die Dinge helfen einfach nur, einen hochzufliegen. Ja, okay. Ja. Kann Was ist das denn Komisches? Sturzflug. Ja. Ab, du. Nee, ich kann nicht durchs Tunnel, oder was? Ah, doch, aber nicht. Ich mach mal einen Sturzflug. Shift und dann kannst du auch gleich. Also dort, weil mit dem schon Sprint ist. Ah. Das kann ich aber gar nicht machen mit dem Zeug. Hä? Moment, das ist einfach nur Stein. Oh, eine Tankstelle. Kauft euch keine. Aha, da hat es ein Verkaufsomat. Use wir. Use wir. Ah, mit F. Okay, wo gehst du jetzt hin? Oh, Blaupause, Rifle, Dings, Assault Rifle, nice. Also vorher bin ich immer noch beim O8 oder O8, N8. Genau in der Mitte, die Tankstelle ist das. Ah, oder bist du jetzt O7 zum Schrein oder was? Im Moment, ja. Ich sehe jetzt momentan die kaputte Brücke dort. Oh, was haben wir da? Greek, oh, Green Card habe ich gefunden. Nice. Oh, da. Stone Axt. Nice, nehmen. Mhm. Da ist etwas ein Tunnel. Ich hab eine Ein Axt. Eisenbahntunnel. Da ist irgendein Typ, also ein Mensch. Ist das noch mit NPC, wo er auf Jagd gehen? Oh. Theoretisch ja, könnte es auch. Auf mich hat eine Ente abgeschossen, also ein anderer Spieler. Wo bist du jetzt unterwegs? Machen wir kurz, da sehe ich jetzt mal den. Jetzt bin ich in einer Art quasi ein Dorf. Nein, das ist eine Art Farm. Moment mal, ich lande mal kurz. Da ist irgendwas Grünes angezeigt. Das Fliegen muss man noch ein bisschen üben. Was habe ich denn jetzt hier eingesammelt? Auf jeden Fall, wo bin ich denn jetzt? Alles bin ich auf K4. K4, aha. Ich bin da hoch, auf der Insel, auf der falschen Insel, müssen wir also jetzt nach Osten. Ja. Ja, oder wollen wir uns bei der einen Brücke, kleine Brücke drauf, bei M5, M, N6, F, M5, N6, N5. Was für eine merkwürdige Konstruktion hier. Apropos Konstruktion, warte mal, Bauhammer, kann ich eigentlich schon etwas bauen? Nein, 5, die 5. Ein paar Fundamente. Also ich möchte gerne wissen, ob es hier einen Safe Spot gibt, wo man einfach so kann irgendwas bauen oder so irgendwie. Also ich muss einen Bogen herstellen. Ja, ich auch, aber ich habe keine Ahnung, noch bis jetzt 4. Aber ich baue mir mal ein Häuschen oder das Fundament da hin. Ja, aber wie kann ich jetzt hier einen Bogen herstellen? Ja, ich habe schon zu wenig Holz. Ah, das war's. Das ist mein Zuhause hier. Das ist alles, was ich, mein Hab. Hey, komm, ich hab wenigstens versteckt darunter. Wir gehen das Able. Ah, okay, ich kann wieder weg. Aber kurz, das ist jetzt die Insel. Also ich gehe mal Richtung M5. N5, M5. Wo ist es hin? M5? M5, N5, dort auf der Brücke. Oder das kleine Brückli dort. M5 da? Okay, warte kurz, ich bin hier. Aber musst aufpassen, ich habe eine Axt, gell? Ich habe bis jetzt noch gar nichts. Oh, da ist ein Mensch, glaub. Oh. Ah. Nein, blöder Mensch. Stirb, Mensch. Blöder Mensch. Ja, ich hab einen Mensch gekillt. Aber ich hab Okay, fast kein warte kurz, Leben mehr. ich bin jetzt gleich bei dir. Toll, der hat Federn im Inventar. Was ist das für ein schlechter Mensch? Also hier etwas ein Campfire und alles, aber keine Waffen. Ja, das geht mir etwa aus. Also, die Axt habe ich auch noch mal gefunden. Ne, ich habe genau bis jetzt gar nichts gefunden, außer komische Maschinen und alles. Und ja, durchsuchen, ja. Ah, so bekommt man Metallschrott, okay. Okay, was, ich komme jetzt mal zu der Brücke runter. Ja, falsch, richtig, warte mal. Ich muss jetzt gerade anschauen. Die Richtung hoch. Was ist mit dem Tunnel? Oh, klick mal auf N. Wo bist du? Im Tunnel? Nein, ich gehe jetzt so eine kleine Brücke, Eisenbahnbrücke, wo ab zu N auf, warte mal. N6 bin ich noch. Oh, schau, da gibt's oh, einen Abwurf. Auf K10, L10 gibt's einen Kistenabwurf. Also ich nehme mal an, es wird eine Kistenabwurf sein, Abwurfstelle. Wieso meinst du? Weil auf der Map siehst du eine grüne Kiste und B, was ist das? H9 oder was es ist. Ist auch eine Kiste auf angezeigt. Ich nehme mal an, das sind so Abwurfstellen. Also so, wie ich es interpretiere bei solchen Spielen, wo man es vielleicht meistens so hat. Ja. Das ist aber ziemlich alles weit weg. Ja, Ich hätte jetzt kann natürlich jetzt ja. da rübergehen zu H2. Ja, nein, also ich bin jetzt gerade auf der kleinen Brücke bei M5 Warte und kurz. N5. Kommen Aua, wir gleich runter. aua, habe ich jetzt falsch Schaden gekriegt? Aua, shit. Hey, Fatzki, bleib hier! Bin doch hier! Hey, Also ein bisschen Freude zeigen. Ich zeig dir auch Freude. Ah, das ist die Freude. Ja. Okay. Hey! Oh, Na, du bist doch das Arsch! ich hab dich so ein Ich hab schon. Ich wollte dich doch nur einladen. Ich hab die Taste gedrückt und bist du Ja, da gibt kein. Wie ist das denn? Kann mir das jemand erklären? Leave Server. Nein, da geht's vielleicht kein Einladen. Ah, ich bin gar nicht. Grad nicht. Doch, das war angezeigt. Ich konnte dich ja einladen, aber ging ja nicht. Ich hab mega wenig Leben gehabt. Warte mal. Du bist doch einfach explodiert, weißt du? Lass mich Loot. Das ist mein Loot. Nein, schon weggenommen. Ja, einladen. So kann man es auch nennen. Ja, mein Zeug hast du bei dir eingeladen. Ja, so rum, ja. Sorry, ich wollte dich eigentlich einladen, dann bist du einfach explodiert. Ich weiß nicht mal, was genau passiert ist. Bist du jetzt noch auf der Brücke? Hä? Bist du jetzt noch dort? Nein. Was? Nein. F. Ich drücke F, da kann ich ja das Zeug einladen. Wo ist mein Zeug? Hab's geklaut. Hab's geklaut, Fatzki. Ja, so Hat das sieht, Auto ein Schrein? So sieht man, wie man vertrauen kann oder wem man vertrauen kann. Also ich geh jetzt auf I4 zum Schrein. I4. I. I. Oh, tschüss. Was ist passiert? Das war der Server. Ja, bei mir bin ich auch rausgeschmissen. Ah, wir können auf Discord joinen, bekommen wir ein Free Starter Kit, Pickaxe und Axt, Stein, Dings. Nein, aber ich bin jetzt erstmal. Aber das, also muss man wirklich auf YouTube. Ey, da musst du wirklich auf YouTube gehen, das Video anschauen. Also ich habe jetzt mal Resume gemacht, mal schauen, ob das funktioniert kann. Einen Moment. Ja, ich bin auch da am Moment. Das hat mich einfach rausgehauen. Aber trotzdem, ein anderer Mitspieler hat mich einfach rausgeschossen. Ah, das ist wirklich unfair. Nein, geht nicht. Error Code 4. Jo. Join Cell nochmal schauen. Ja, vielleicht sind es halt down. Hey, wenn es jetzt so soll sein, wäre das Video halt jetzt schon fertig, Ah. aber. Ey, guck mal, da sind jetzt ganz schön viel weniger dran, ne? Ja, das siehst du, sind alle down. Alle Server downs momentan. Ja. Okay. Okay, dann würde ich sagen, das war's für heute, Leute. Sorry. Oder wollen wir noch ein dranhängen, Fatzki? Wir haben ja noch an Ja, sicher Demo oder etwas machen wir noch, aber für das Video ist jetzt mal Schluss die aus, die waren leider Ich weiß nicht, kurz. vielleicht kannst du zwei Videos kannst du noch dranhängen. Ja. Wir haben ja schließlich noch andere Spiele und ich muss da sagen, Darkside könnte witzig sein, aber das könnten wir natürlich jetzt nicht ausprobieren. Ja, ich glaube eben, wenn man ähnliche Genres kennt von dem Spiel, ist es eigentlich das genau Gleiche. Man hat einfach, man sieht halt, anstatt meistens, wo man ein Mensch ist, ist man halt eine Ente. So, ja, hey, nett, aber. Ich weiß, aber ich konnte nicht mal jemand umbringen. So frustrierend, ich konnte niemand umbringen. Ah. Schon mal vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Video. Ciao. Tschüss.